Das Sprichwort ist eines Menschenwitzes und aller Menschenweisheit. Es liegt in der Natur des Menschen, vernünftig zu denken und unvernünftig zu handeln. Weise Menschen sagen die dümmsten Dinge, dumme Menschen tun sie. Erst der Mensch im Menschen ist ein Mensch. Menschen sind keine Pflichterfüllungsmaschinen. Statt dass starke Menschen schwache Menschen stark machen, machen schwache Menschen starke Menschen schwach. Laute Menschen hört man, leisen Menschen hört man zu. Wein macht Menschen durchsichtig. Das Menschenhass entfernt den Menschen aus der Welt. Menschen sind Menschen durch ihre Mitmenschen. Denkende Menschen ändern ihre Meinung. Dankbare Menschen sind glückliche Menschen. Nur gute Menschen glauben an das gute Menschen.